Hast du was, bist du was? Was hast du, wenn du was bist? Hast du was, wenn du nix bist? Bist du was, wenn du nix hast? Wenn du nix bist, was hast du denn? Wenn du nix hast, was bist du dann? Kannst du was sein, wenn du nix hast und nix bist? Weißt du was? Sei was!